Hallihallo Goethe! Wir haben ein kleines Liedchen für euch. Stellt euch das einfach so vor, als man Reinhard Meider singen würde. Ihr seid in San Francisco aufgetaucht, Da haben die Studenten revoltiert und Gras geraucht. Gegen Disco und Bee Gees haltet ihr Hegel und Heine Durch die Achtziger und Neunziger Vollzeit, wenn ich weine. Heute füllt Silicon Valley das Internet mit Chatbot-Filler. Aber ihr Sonne Goethe und Schiller sind Chiller. Ob die pazifische Erdplatte sich hebt oder fällt, Ihr tragt deutsches Kulturgut hinaus in die Welt. Und das ist bei euch Gott sei Dank nicht nur Sauerkraut und Bier. Oder nur Hochkultur, sondern zum Beispiel auch wir. Vielen Dank! Herzlichen Glückwunsch! Alles Gute zum Geburtstag!